Weil ich auch nicht. Okay. Wir haben so gefühlt, Das ist ein haptischer. so glücklich gerade. Kannst du mir bitte, das kannst du mir verdanken. Da ist die Schleckeneule. Die Eule ist zwar nicht abgebildet auf der Karte, aber es gibt Eulen. Ja, cool, ich liebe die. Bist du froh? Ich bin so glücklich. Entschuldigung, könnte ich bitte das mal fotografieren? 4 Sekunden. Geht schon. Oder geht schon? Na, dann ist natürlich noch besser.